Hi Falk, es ist Anfang Juli, die erste Jahreshälfte haben wir schon hinter uns. Es ist wunderschön, es blüht alles. Was gibt es im Juli im Garten zu tun? Hi Tulipan, ja, so Juli ist wirklich ein Monat, wo man profitieren kann. Du kannst endlich die ersten Tomaten, Gurken und alles ernten. Du kannst auch noch ein paar Aussaaten machen und natürlich gibt es ein bisschen Unterhaltsarbeiten. Fangen wir bei den Aussaaten an. Was ist jetzt aktuell? Also im Sommer kannst du immer noch Schnittsalat aussäen, Kopfsalat, aber du kannst eigentlich auch schon mit dem Nüsslisalat anfangen, damit du einen schönen Salat hast auf den Herbst hin. Also die ersten Wintergemüse nicht vergessen. Jetzt im Moment bin ich vor allem an der Ernte interessiert. Ich habe schon Bohnen, Erbsen geerntet, bald kommen Zucchini, Tomaten, Aubergine. Was muss ich beachten, damit ich eine schöne, regelmäßige Ernte habe? Ja, also das Ziel ist ja, dass man so viel wie möglich ernten kann. Und da habe ich einen Tipp, das wäre, wenn du eine reife Frucht siehst, sofort ernten. Also nicht denken, ja, die lasse ich noch ein paar Tage dran, sondern wirklich sofort nehmen, weil durch das die Pflanze eigentlich neue Blüten entwickeln und durch das auch eine neue Frucht. Also das stimuliert die Pflanzen eigentlich zu einer grossen Ernte. Ganz genau, ja. Das ist am Schluss auch interessant. Jetzt gerade auf den Sommer hin wird es heiß. Viele Leute gehen in die Ferien oder machen lange Wochenende. Was muss ich beachten, damit meine Pflanzen überleben beim Gießen? Ja, so Gießen ist natürlich sehr wichtig. Und das Wichtige ist, dass man richtig gießt. Also da habe ich ein paar Tipps, die helfen. Das erste wäre, dass du nur am Morgen oder am Abend gießen. Also nicht am helllichten Tag, wenn es heiß ist, weil das gibt einfach einen riesen Schock und das hat die Pflanze nicht gern. Zweitens wäre, dass du mit lauwarmem Wasser gießen. Also nicht kaltem, sondern einfach die Güsse kann am Morgen auffüllen mit Wasser, einen Tag lang draussen lassen und dann hast du zu Abend lauwarmes Wasser und dann hat die Pflanze viel mehr Freude daran, als wenn du mit kaltem Wasser kommst. Und das dritte wäre, dass du nur die Wurzeln gießen. Also nicht anfangen, das ganze Blattwerk zu gießen, weil das bringt erstens nichts. Und zweitens tust du eigentlich die Entwicklung von Pilzen fördern. Also wenn ich zusammenfasse, keine kalte Dusche, Blätter nicht nass, nur die Füße. Und vielleicht noch ein kleiner Tipp, wenn Sie kontrollieren wollen, ob Gießen überhaupt nötig ist, dann können Sie den Finger in die Erde stecken, so etwa halbwegs rein. Wenn Sie spüren, dass eine gewisse Frische da ist, dann ist auch noch Feuchtigkeit da. Wenn es sehr trocken ist oder wenn Sie den Finger nicht einmal reinbringen, dann heisst, dass Sie wirklich gießen müssen. Genau. Jetzt gerade auf den Sommer hin sehe ich auch, dass ein Teil der Pflanze einfach ein bisschen langsamer wächst, dass die Blätter zum Teil ein bisschen vergilben. Was könnte das sein und was könnte ich machen? Also da ist eigentlich vielmal ein Anzeichen, dass die Pflanze Hunger hat. Also du hast ja wahrscheinlich im Frühling Kompost oder Dünger ein bisschen, aufs Beet gebracht. Die Pflanze ist gewachsen unterdessen, hat Früchte entwickelt und da hat sie halt alle Nährstoffe, die rum waren, schon aufgebraucht. Ja. Und jetzt ist wichtig, dass du wieder Kompost oder Dünger bringen, dass sie genug zu essen hat bis zum Ende der Saison. Eher flüssig oder feste Form? Das kommt ein bisschen auf die Situation drauf an. Also wenn du in einem Topf schaffst oder in einem Hochbeet, würde ich eher Flüssigdünger empfehlen, weil den kannst du am Gießwasser beimischen und das ist sehr praktisch. Jetzt, wenn du im Boden schaffst, in einem Beet, da würde ich eher soliden Dünger empfehlen, weil der tut den Nährstoff über eine längere Zeit abgeben, was sehr praktisch ist. Danke vielmals für die Tipps. Also nicht vergessen, auch die Pflanzen brauchen wie mir. Und das Düngen hilft wirklich, wenn man eine grosse Ernte will. Ganz genau. Wir sehen uns im August. Ja.